So, guten Morgen. Good morning. Wie geht es euch alle heute? Alles okay? Es ist ein bisschen schlimm mit der Maske wieder, ha? Schade, aber so ist es. Thank you for your patience. Danke für eure Geduld. Sorry. Das war Englisch, ja. Ja, das war Englisch. I'm starting a new sermon series today. Ich beginne heute mit einer neuen Predigtserie. And it was a little bit inspired by this man. Und es war ein bisschen inspiriert von diesem werten Herrn. This is John Lennox. He used to be a professor at Oxford. Das ist John Lennox. Er war früher ein Professor an der Universität Oxford. And he's also a Christian. Und er ist auch ein Christ. And somebody once asked him, what drives people away from God? Und jemand hat ihn einmal gefragt, was zieht Leute weg von Gott? And he said, oh, there's many reasons. Und er hat geantwortet, ja, da gibt es viele Gründe. He said, many people who become very strong atheists Viele Leute, die sehr stark Atheisten werden, actually got hurt in church. wurden eigentlich in der Kirche verletzt. Right? Not everyone, but many people like that. Also vielleicht nicht jeder, aber viele Leute. He said, but there's another reason. Aber er hat gesagt, es gibt noch einen anderen Grund. And he quoted a survey that was done in England Und er zitierte eine Umfrage, die in England durchgeführt where wurde, they asked specifically young people, why did you leave the church? bei welcher sie spezifisch junge Personen gefragt haben, warum sie die Kirche verlassen haben. And the number one reason by far, Und der Nummer 1 Grund mit Abstand, the church does not answer our questions. die Kirche beantwortet unsere Fragen nicht. I thought, wow, that's very interesting. Und ich habe mir gedacht, wow, das ist wirklich interessant. Right? We all have to deal with difficult questions. Wir alle müssen mit schwierigen Fragen umgehen. And the time that we live in today, these questions are everywhere. Und in den Zeiten, in denen wir heute leben, sind diese Fragen überall. Right? How can you say there's only one faith? Wie kannst du behaupten, es gibt nur einen Glauben? Hasn't science disproven the Bible? Oder hat nicht die Wissenschaft die Bibel von Fehlern überführt? Or if God is so good, why is there so much suffering in the world? Oder wenn Gott so gut ist, warum gibt es so viel Leid in der Welt? Right? Difficult questions. Schwere Fragen. And sometimes church people try to be nice and they give little easy answers. Und manchmal sind so Kirchenmenschen wie wir freundlich und wollen leichte Antworten And they geben. say, oh, we don't know. God works in mysterious ways. Und dann sagen wir, ja, Gott arbeitet auf mysteriöse Weise. Right? We shouldn't ask these questions. Wir sollten diese Fragen nicht stellen. No, we should ask them. Also wir sollten diese Fragen And we stellen. should expect good answers. Und wir sollten gute Antworten erwarten. If God is who he said he is, Wenn Gott nämlich derjenige ist, der behauptet zu sein, then no question is off limits. dann ist keine Frage verboten. God is not intimidated by our questions. Gott ist durch unsere Fragen nicht eingeschüchtert. Right? He wants to have a discussion with us about these things. Er möchte mit uns eine Diskussion über solche Dinge führen. And so the next few weeks we do what we call Kaffeehaus Theologie. Und deshalb machen wir in den nächsten Wochen das, was wir hier Kaffeehaus Theologie genannt And you can haben. see it's there on your seats as well, the little flyers. Also vielleicht seht ihr die kleinen Flyer, die auf vielen der Sessel liegen. Where we're going to try and give relatively short answers to pretty big questions. Und wir versuchen hierbei, dass wir relativ kurze Antworten auf sehr große Fragen geben. So we're going to start here today and we're going to go through it over the next 6 weeks. Also wir beginnen hier ganz oben bei erstens und gehen die nächsten 6 Wochen durch diese Themen. And maybe we are all on different spiritual places today. Und wir sind alle an unterschiedlichen spirituellen Punkten in unserem Leben Maybe heute. you're a very committed Christian. Vielleicht bist du ein sehr hingegebener Christ. And I hope these questions can encourage you and also challenge you. Und dann hoffe ich für dich, dass diese Fragen dich herausfordern können. And maybe you're here and you're still doubting and you're not sure what to believe about Jesus. Oder vielleicht bist du heute hier und du bist so am Zweifeln, du bist auf einem Mittelweg, du weißt nicht, was du über Jesus denken sollst. And maybe you don't agree with my answers here. Und vielleicht wirst du auch heute nicht mit meinen Antworten übereinstimmen. That's okay. Das ist okay. It's okay, we can disagree. Es ist okay, wir können auch miteinander nicht übereinstimmen. And we can still be friends. Und wir können trotzdem befreundet sein. But what I want to try and do with these questions Aber was ich versuchen möchte, mit diesen Fragen zu tun, is that all of us also doubt our doubts. ist, dass alle von uns auch an unseren Zweifeln zweifeln. Right? There are certain things in our culture that everyone believes. Es gibt gewisse Dinge in unserer Kultur, die scheinbar jeder glaubt, Yeah, almost everyone believes. die scheinbar fast jeder glaubt. So all religions are the same. Zum Beispiel, alle Religionen sind genau dasselbe. Good people go to heaven. Alle guten Menschen kommen in den Himmel. God is just a God of love. Gott ist nur ein Gott der Liebe. Right? We need to question these things as well. Und das sind Dinge, die wir auch anzweifeln dürfen. We need to doubt these doubts. Wir müssen zweifeln. And so that's what I want to do. And I'm going to start with the first question today. Und das ist auch, was ich heute machen möchte. Und deshalb möchte ich mit der ersten Frage einsteigen. And the first question we're looking at today is, how can you say there's only one true faith? Und die erste Frage, die wir heute behandeln möchten, ist, wie kann ich behaupten, dass es nur einen wahren Glauben gibt? So one of my heroes is Pastor Timothy Keller. Also einer meiner persönlichen Helden ist Pastor Timothy Keller. And he's a Christian pastor.
Und er ist ein christlicher Pastor. And he was having a discussion once at a university college. Und er hatte einmal an einer Universitätscollege eine Diskussion. He was having a discussion with a rabbi, a Jewish rabbi, and a Muslim imam. Und die Diskussion war zwischen ihm, einem Rabbi, also einem jüdischen Rabbi, und einem muslimischen Imam. And they were talking about the differences in their religions. Und sie haben über die Unterschiede in ihren Religionen gesprochen. And they were having a very friendly conversation. Und sie hatten eine sehr freundliche It Konversation. was a very civil and polite and intelligent conversation. Es war eine sehr höfliche, zivilisierte und freundliche Diskussion. But they agreed that they have very different views of faith. Aber sie konnten damit übereinstimmen, dass sie sehr unterschiedliche Blickpunkte auf den Glauben hatten. They said, for example, the way that we three look at Jesus is very different. Sie hatten zum Beispiel festgestellt, die Art und Weise, wie wir Jesus betrachten, ist sehr unterschiedlich. Right? If the Christians is right about Jesus, the Jews and the Muslims are very wrong. Wenn beispielsweise die Christen Recht haben über Jesus, wäre die Sicht der Juden oder die der Muslime falsch. If the Muslims are right about Jesus, then the Christians and the Jews are very wrong. Wenn die Sicht der Muslime auf Jesus wahr wäre, dann wäre die Sicht der Muslime, der Juden und der Christen falsch. And they agreed about this disagreement. Und sie hatten über diese Nichtübereinstimmung übereingestimmt. But there was one group of people who was really upset about this. Aber es hat einige Personen gegeben, die wirklich sehr wütend mit diesem Outcome waren. Yeah, maybe not wütend, but they were a little bit aufgeregt. Aufgebracht. It was the students, right? Es waren einige der Studenten. They said, how can you religious people be so intolerant? Und sie haben dann gesagt, wie könnt ihr religiösen Personen so intolerant You gegenüber need to sein? learn to coexist with each other. Ihr müsst lernen, miteinander zu koexistieren. Right? God is a God of love. Gott ist ein Gott der Liebe. Why can you be so eng, so fundamentalistic? Wie könnt ihr so eng denken, so fundamentalistisch? And people say, no, today the religions of the world is different. Und die Leute sagen dann, heutzutage sind die Religionen der Welt anders als früher. Right? It's more like the blind man and the elephant. Es ist so wie dieses Gleichnis von den blinden Männern mit dem Elefanten. Who knows the story of the blind man and the elephant? Wer kennt diese Geschichte schon? A few of you know it. Okay, so 5 blind men, right? They cannot see and they get to touch an elephant. Also 5 blinde Männer, die können nicht sehen und sie gehen und beginnen diesen Elefanten zu betasten. They need to try and figure out what is an elephant. They don't know. Und sie müssen überhaupt herausfinden, was ist diese Ding vor ihnen, was ist überhaupt ein Elefant. And so this guy says, oh, the elephant is like a snake, you know? Und der eine Typ sagt dann, ja, der Elefant ist so ein bisschen wie eine Schlange. And this one says, no, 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 the elephant is like a tree. Und der nächste sagt, ein Elefant ist eher so was Dickes wie ein Baum. And this one says, no, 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 an elephant is like a wall. Und der ganz drüben sagt, ein Elefant ist eher so etwas wie eine Wand. And so each one has a limited perspective. Und so hat jeder von ihnen eine limitierte Perspektive. They cannot see the whole elephant. Sie können den ganzen Elefanten nicht sehen. And people say, that is what the religions of the world are like. Und das ist dann, was Leute sagen, genau so sind die Religionen der Welt. Right? The Buddhists have a limited perspective here. They say, oh, God is like this. Die Buddhisten beispielsweise hätten demnach eine limitierte Perspektive und behaupten, ja, Gott ist so. And the Muslims have a limited perspective. Und die Muslime haben eine limitierte Perspektive. And the Hindus. Und die Hinduisten. But God is bigger than any one religion. Aber Gott ist größer als nur eine Religion. Right? Or another example, Oder ein weiteres Beispiel, the mountain. ein Berg. Right? All of us are on our way to the top of the mountain. Jeder von uns, der wir heute hier sind gerade auf dem Weg auf einen Berg. And the different religions have their own ways to get to the top of the mountain, but at the end of the day we arrive at the same place. Und unterschiedliche Religionen haben unterschiedliche Pfade, die auf diesen Berg führen, aber im Endeffekt kommen wir alle an demselben Gipfel an. So this seems very kind of tolerant, very nice to say this. Und das scheint jetzt sehr tolerant, sehr freundlich zu sein. And for a lot of people, including kind of more theologically liberal Christians, this seems a better way to look at things. Und für viele Personen, speziell für liberale Christen, scheint das eine Art freundlicher Weg zu sein. I'm specifically talking about theologically liberal, not politically liberal people, Also right? theologisch liberale Christen. And we say, oh, so many of my non-Christian friends are morally upright people. They're so nice, they're so good. Und dann sagen wir, ja, viele von meinen nicht-christlichen Freunden sind moralisch einwandfreie Personen. And how could you say they're wrong? Und wie kann man behaupten, dass das falsch wäre? And so we like the idea of the mountain. Und deshalb mögen wir dieses Bild des Berges. And we like the idea of the elephant. Und wir mögen auch die Idee dieses Elefanten. Okay, but this is where we need to dig into these questions because there are many problems with this view that often we don't think about. Aber deshalb müssen wir tiefer graben, weil es mit diesen Ansichten auch manche Probleme gibt, die wir nicht sofort sehen. And in the next few minutes, I'm going to look at 3 problems. Und in den nächsten Minuten möchte ich mit euch 3 Probleme ansehen. The first is the problem of respect. Das erste ist das Problem des Respekts. All right, if you say,
all of you religious people cannot see the whole elephant. Wenn du sagst, alle ihr religiösen Leute könnt den Elefanten nicht ganz sehen, Right? Essentially, all Buddhist people, all Christian people, all Muslim people are all a little bit blind. also alle muslimischen Personen, alle hinduistischen Personen, alle christlichen Personen sind ein bisschen blind, But luckily, I am here. aber glücklicherweise bin ich jetzt gekommen I am not blind. und ich bin nicht blind. I can see the whole elephant. Ich kann den ganzen Elefanten sehen. Why? Warum? Well, because I'm 28 years old Naja, weil ich 28 Jahre alt and I bin have a bachelor's degree. und weil ich einen And Bachelorabschluss I've habe. watched a lot of Netflix. Und ich habe sehr viele Netflix-Serien So gesehen. you guys are all blind, but luckily I have a better perspective. Deshalb seid ihr alle anderen blind, aber ich habe glücklicherweise für euch eine bessere Perspektive. Right? The only person who can say you are not seeing the whole elephant is the person who sees the whole elephant. Die einzige Person, die behaupten kann, dass die anderen nicht den ganzen Elefanten sehen, wäre die Person, die den ganzen Elefanten sieht. So the secular person is placing himself in a superior position. Insofern platziert sich die säkulare Person in einer überlegenen Position He says, I have access to a level of enlightenment that you do not have. und behauptet dadurch, ich besitze einen Level an Aufklärung, den ihr nicht besitzt. I understand all of Christian reality, all of Buddhist reality, and I can see it's all the same. Ich verstehe die gesamte christliche Weltsicht, die gesamte buddhistische Weltsicht und alle anderen und sie sind genau dasselbe. Right? Or if you say all roads lead to the top of the mountain, Oder wenn wir behaupten, alle Pfade führen zum Gipfel des Berges, who knows that? wer weiß das? The person who's on top of the mountain. Derjenige, der auf dem Gipfel des Berges So steht. you're saying, I am here, and all the religious people are still climbing. So behaupten diese Personen, ich bin dort oben und die ganzen anderen religiösen Leute klettern da irgendwo rauf. Right? I have a lot of confidence in my own ability to understand everything. Ich habe ein sehr, sehr großes Vertrauen in meine eigene Fähigkeit, alle Dinge zu verstehen. And this is why I call this the problem of respect, because it's a little bit bordering on arrogance to say that. Und das ist, warum ich das Problem des Respekts nenne, weil es ein bisschen an Arroganz grenzt, so etwas zu behaupten. Right? Someone who says, oh, all the world's religions are the same, Weil jemand, der behauptet, alle Religionen der Welt sind genau I dasselbe, think you have a lot of confidence in yourself. Wow. dann denke ich, dass du sehr großes Vertrauen in dich selbst hast. Right? My life is sometimes really messy. Also mein Leben ist manchmal ziemlich durcheinander Sometimes I can barely reply to my emails. und manchmal kann ich gerade noch an meine Mails irgendwas But zurückschreiben. you're able to understand all of religious history and make this proclamation. That's incredible. Aber du kannst darüber hinaus die gesamte Geschichte aller Religionen verstehen. Das ist wirklich And herausragend. you're not just saying it about people living now, Und du sagst das nämlich nicht nur über Leute, die heute leben, you're also saying it about historical people. du behauptest dasselbe auch über historische Personen. So, for example, the first Christians, 1st, 2nd, 3rd century. Zum Beispiel die erste Christenheit, 1., 2., 3. Jahrhundert. Right? If you go to Italy today, you can see many of the Colosseums where they were killed. Wenn wir heutzutage zum Beispiel nach Italien gehen, dann sehen wir dort auch Kolosseen, wo unter anderem auch Christen getötet wurden. People say the Colosseum in Rome, they weren't killed there, but they were killed in other places. Also manchmal gibt es zum Beispiel auch Behauptungen, okay, sie wurden jetzt nicht direkt in Rom getötet, aber es hat verschiedene Hinrichtungen gegeben. They were killed by lions and wild animals. Sie wurden von Löwen und von wilden Tieren getötet. Why? Warum? Because they did not want to say Kaiser Kyrios. Weil sie nicht behaupten wollten, Kaiser Kyrios. That means Caesar is Lord. Das bedeutet, Caesar ist Herr. They said, no, we will not say that. Sie haben gesagt, das werden wir nicht behaupten, Because we know Christus Kyrios, Jesus is Lord. weil wir wissen, Christus Kyrios, Jesus ist der Herr. And the Romans would say, it doesn't matter, you can worship Jesus, that's fine, whatever, worship Jesus. Und die Römer hätten dann behauptet, ja, das ist uns ja egal, ihr könnt ja Jesus anbieten, das passt schon. But you should also say, just also say, Kaiser Kyrios. Aber ihr solltet auch sagen, dass zugleich der Kaiser Kyrios Right, ist. just light the incense to Kaiser and that's okay, that's fine. Even if you don't believe it, just do it. Also zündet zum Beispiel einfach ein bisschen Weihrauch für den Kaiser an und es ist ja nicht schlimm, wenn ihr was anderes glaubt, macht das einfach. And the Christians were stubborn. Und die Christen waren ziemlich engstirnig They dabei. said, no, Sie haben gesagt, nein, Caesar is not Lord. der Kaiser ist nicht Herr. They said there's only one Lord. Sie haben gesagt, es gibt nur einen Herr. And oftentimes, not always, but oftentimes they were killed for this. Und in vielen Fällen, nicht immer, aber in vielen Fällen wurden sie in diesen Zeiten umgebracht. And so today, us 21st century enlightened Europeans, Und jetzt kommen wir heutzutage im 21. Jahrhundert, wir aufgeklärte Europäer, and we're essentially saying those poor early Christians, they were just a little blind. und dann behaupten wir, diese armen frühen Christen, sie waren nur blind. Right? We have a better view today. We can see the whole elephant. Wir haben eine bessere Weltsicht, wir können den gesamten Elefanten sehen. That's a problem of respect.
Das ist das Problem des Respekts. Oftentimes today, when a religious person says, my faith is true and the other ones are wrong, Oftmals, wenn heutzutage eine religiöse Person behauptet, meine Weltsicht ist richtig und deine ist falsch, we say, oh, that's very fundamentalistic. dann behaupten wir, das ist sehr fundamentalistisch. Zu eng, ja? Es ist sehr eng. Es ist sehr eng. But we need to realize, when a secular person says all religions are the same, Aber wir müssen realisieren, wenn eine säkulare Person behauptet, alle Religionen sind dasselbe, that is just as fundamentalistic. ist es exakt gleich fundamentalistisch. Right? The secular person is holding up a sign. Die säkulare Person hält genauso ein Schild And he hoch says, my way of looking at the world is better than your way. und behauptet in derselben Art und Weise, meine Art und Weise, die Welt zu sehen, ist besser als deine Right? Version. That is just as exclusive. Das ist genauso exklusiv. They are excluding people who believe religions are not the same. Sie exkludieren ebenfalls Personen, die sagen, die behaupten, alle Religionen sind nicht das Gleiche. Right? If someone comes and says, hey, forget about this, all religions are the same, God is a God of love. Wenn jemand zu dir kommt und sagt, hey, vergiss einfach das ganze andere, alle Religionen sind dasselbe und Gott ist einfach nur ein Gott der Liebe, They're evangelizing you, right? dann evangelisieren sie dich auf eine Art und They're doing Weise. exactly what they don't want you to do. Dann machen sie mit dir genau dasselbe, was sie selbst nicht erfahren And würden. so we just need to remember this. Und deshalb müssen wir uns daran erinnern, It's not that religious people are intolerant and secular people are somehow neutral and tolerant. They are also evangelizing. They are also exclusive. es ist nicht in jedem Fall so, dass alle religiösen Leute evangelisieren oder intolerant sind und alle Sekulare. säkularen Leute nicht. Pardon, what was the second? They are both being exclusive. Sie sind beide exklusiv. All right, let's move on. Next problem. Also sehen wir uns das zweite Problem an. The problem of coherence. Das Problem der Logik. So imagine a friend comes to you Also stellt euch vor, ein Freund kommt zu euch and this friend says, hey, I can speak German and I can speak Japanese. und diese Person sagt, hey, ich kann Deutsch sprechen und ich kann Japanisch sprechen. I know these languages very well. Ich kenne diese beiden Sprachen sehr gut And I'm convinced that these two languages are exactly the same. und ich bin davon überzeugt, dass diese beiden Sprachen genau Now, dasselbe if sind. your friend says that to you, what will you think? Wenn dein Freund das zu dir behaupten würde, was würdest du denken? You will think this person has not really studied these languages. Dann würdest du denken, diese Person hat die beiden Sprachen vielleicht nicht wirklich gelernt. Okay, ask the people sitting at the back there who speak both languages. Also sprecht zum Beispiel mit den Leuten, die eher weiter hinten sitzen, die beide Sprachen sprechen, Japanisch und They Deutsch. were missionaries in Japan. They speak Japan and German. Sie waren Missionare in Japan, sie sprechen Japanisch und Deutsch. But the languages are very different. Aber diese beiden Sprachen, wie wir sehen, sind sehr unterschiedlich. There are maybe superficial similarities, very small similarities, Es gibt vielleicht oberflächliche Gemeinsamkeiten, but they are not mutually intelligible. aber sie sind nicht miteinander kompatibel. Okay, we understand this with languages, Also wir verstehen das jetzt für Sprachen, but somehow if someone comes and says, oh, all the religions of the world are the same, aber wenn jemand kommt und behauptet, okay, alle Religionen der Welt sind genau das Gleiche, we think they're speaking wisdom, dann denken wir oft, das klingt wie Weisheit. right? The different religions of the world are even more different than the languages oftentimes are. Die unterschiedlichen Religionen der Welt sind sogar noch unterschiedlicher oftmals, wie es verschiedene Sprachen sind. They teach very different things about the nature of reality of God, of life, Sie lehren sehr unterschiedliche Dinge über die Natur der Schöpfung, der Welt, über Gott. which is why I call this the problem of coherence. Das ist, warum ich das Problem der Logik nenne. Let me give you one example Lasst mich euch ein Beispiel geben about the death of Jesus. über den Tod von Jesus. So Christians say somewhere around 30 AD, Jesus of Nazareth was crucified outside Jerusalem. Christen behaupten beispielsweise, Jesus von Nazareth ist irgendwo außerhalb von Jerusalem ungefähr 30 nach Christus gekreuzigt worden. And most secular history agree with this fact. Und ein größerer Teil der säkularen Geschichtsschreibung stimmt damit überein. So they don't agree about the resurrection, Also sie stimmen vielleicht nicht so sehr damit überein, dass er auferstanden ist. right? They have different theories. Das sind unterschiedliche Theorien But wieder. almost everyone agrees Jesus lived and died on a cross outside Jerusalem. Aber durch unterschiedliche Quellen stimmen fast alle damit überein, dass Jesus von Nazareth außerhalb von Jerusalem zu dieser Zeit gekreuzigt wurde. But other religions do not teach this. Aber andere Religionen lehren das nicht über den A Tod von Jesus. specific example comes from the Quran, from the Islamic book. Ein spezifisches Beispiel unter anderem vom Koran. This is chapter 4, verse 157 in the Quran. Das ist Koran Kapitel 4, Sura 157. 157, Where it says, it only appeared as if Jesus died on the cross. wo geschrieben ist, es sieht nur so aus, als wenn Jesus auf dem Kreuz gestorben wäre. So Christians say he died,
Also Christen behaupten, er ist wirklich The gestorben. Quran says he did not die. Der Koran sagt, er ist nicht gestorben. Right? You cannot say both of them are somehow right. Wir können aber nicht behaupten, beide von den Behauptungen sind richtig. Right? They can both be wrong, in which case the atheists are right. That's a possibility. Sie könnten sehr wohl beide falsch sein, was zum Beispiel dazu führen könnte, dass Atheisten recht hätten. But they cannot both be right. Aber diese beiden Aussagen können nicht richtig sein. And that's just one example. There are so many more. Und das ist nur ein Beispiel und es gibt noch so viele mehr. Hinduism teaches the reincarnation of the soul. Hinduismus beispielsweise lehrt die Wiedergeburt der Seele. Buddhism teaches that life is suffering, but you can reach nirvana through detachment. Buddhismus lehrt beispielsweise, dass das Leben durch Leid führt, aber dass wir zum Nirvana durch Entkoppelung von unserer Seele kommen können. Now, Islam teaches that a life of goodness and morality leads to heaven. Islam lehrt, dass ein gutes Leben und gerechtes Leben zum Himmel führt. And Christianity teaches we are saved through grace by accepting Jesus' resurrection. Und das Christentum wiederum sagt, dass wir in den Himmel kommen durch Gnade, durch die Gnade der Errettung durch Jesus Christus. So the religions have some superficial similarities. Also diese Religionen haben hier oberflächliche Übereinstimmungen. For example, they ask the same questions, Zum right? Beispiel stellen sie dieselben Fragen. They ask questions about God, about life, the same questions. Sie stellen Fragen über Gott, über das Leben, dieselben Fragen, But they give very different answers. aber sie geben sehr unterschiedliche Antworten. And eventually we need to ask the question, Und letztlich müssen wir die Frage stellen, which of these affirmations about God, about human nature and about spiritual reality welche von diesen Behauptungen über Gott, über die Welt und über die spirituelle Realität, which of them are true and which of them are not true? welche von denen sind wahr und welche sind nicht wahr? And then we have to base our lives on an answer to this question. Und dann müssen wir unsere Leben auch gründen auf eine Art und Weise, wie wir diese Fragen beantworten. So let's look at the third and the final problem. Sehen wir uns das dritte und letzte Problem This an. is a lot of hate information. Are you still awake? Are you still with me? Also das ist ziemlich viel kopflastig heute. Seid ihr noch immer da? Seid ihr wach? Sometimes today we have a version of Jesus, a kind of a popular, friendly Jesus. Manchmal haben wir heutzutage eine Sicht von Jesus als einen populären, freundlichen Jesus. And even secular people like him. Und auch säkulare Personen mögen ihn in den meisten He's always Fällen. friendly, Er ist immer freundlich, very kind, wäre sehr, sehr nett. right? Against religious hypocrisy, Gegen spirituelle Heuchlerigkeit. and teaches us to love our enemies. Und er lehrt uns, unsere Feinde zu lieben. There's a lot of good stuff that everybody about Jesus can like. Und das sind sehr viele gute Dinge, die jeder an Jesus mögen kann. But if someone says, I believe Jesus, Aber wenn jemand behauptet, ich glaube an Jesus, then of course we want the full picture of who Jesus is, everything he said about himself. dann möchten wir auch das gesamte Bild erkennen, von was Jesus behauptet hat zu sein. All right, Jesus also said some things that were maybe a little bit harder. Weil Jesus auch andere Dinge behauptet hat, die vielleicht ein bisschen schwerer waren. Some things that were very exclusive. Manche Dinge, die sehr exklusiv waren. He very famously said, maybe this is a verse that you know, Er hat auch sehr bekannterweise gesagt, das ist vielleicht ein Vers, den ihr kennt, in Johannes 14, Vers 6 hat er gesagt, Jesus answered, I am the way and the truth and the life, and no one comes to the Father except through me. Jesus spricht zu ihm, ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater als nur durch mich. So when somebody says, I believe in Jesus, Also wenn jemand behauptet, ich glaube an Jesus, then it's the Jesus who said this. dann ist es der Jesus, der das gesagt hat. Right? That's the only Jesus we have. There is no other Jesus. Das ist der einzige Jesus, den wir historisch betrachtet haben. Es gibt keinen anderen And Jesus. because Jesus said this, you have three options. Und weil Jesus das behauptet hat, haben wir drei Optionen. You can say, well, maybe he was a liar. Dann können wir erstens sagen, okay, er war vielleicht ein Lügner. This comes from C.S. Lewis. It's this very famous apologetic. Das kommt übrigens von C.S. Lewis, er war ein sehr bekannter Apologet. And maybe Jesus was just wrong. He was just lying. Vielleicht war Jesus einfach, vielleicht ist er falsch gelegen, vielleicht hat er gelogen. And the last 2,000 years of Christian history have been built on a lie. It's a possibility, right? It's a possibility. Und die letzten 2000 Jahre des Christentums wurden auf einer Lüge gebaut. Okay, das ist eine Möglichkeit. The other option is he was a lunatic. Die zweite Option ist, er war ein Verrückter. So he was crazy. Also er war verrückt. So he wanted to start a cult and he didn't know what he was talking about. Also er wollte einen Kult beginnen und er hat nicht gewusst, worüber er gesprochen hat. Okay, that's one option. Also das ist auch eine Option. The third option is he is Lord. Die dritte Option ist, er ist Herr. So he really is who he said he was. Also er ist wirklich, wer er behauptet hat zu sein. Right? Because only a crazy person would say, I am God, if they are not God, obviously. Weil nur eine ziemlich verrückte Person würde behaupten, ich bin Gott, wenn er natürlich nicht Gott ist. Or a person who's just lying.
Oder eine Person, die einfach lügt. The other option is he really was who he said he was. Aber die dritte mögliche Option ist, dass er wirklich der war, der behauptet hat zu sein. The one option you do not have Aber die andere Option, die uns nicht zur Verfügung is steht, to say Jesus was a good moral teacher. ist, dass Jesus nur ein guter moralischer Lehrer war. That he was just a prophet. Dass er nur ein Prophet war. That he was not God, he was not God incarnate, he was just a good moral teacher. Dass er kein Prophet war, dass er nicht Gott war, sondern dass er nur ein moralischer Lehrer war. Right? That is not the Jesus that we have in the New Testament. Das ist nicht der Jesus, den wir im Neuen Testament sehen. And so we have to keep these options in mind. Und deshalb müssen wir uns an diese Optionen immer erinnern. Sometimes people say, like I said earlier, we're all on our way up the mountain, building a way to God. Manchmal behaupten Leute, okay, wir sind alle auf diesem Weg hinauf auf diesen Berg, auf irgendeinem Pfad näher zu Gott. But what's the difference between Jesus and the other religious teachers? Aber was ist der Unterschied zwischen Jesus und den anderen religiösen Lehrern? Jesus was at the top. Jesus war am Gipfel And he came down. und er ist nach unten gegangen. Think about that. Denkt mal darüber nach. While you're busy building your religious ladders to get up to God, Während wir beschäftigt sind, unsere religiösen Leitern und Pfade nach oben zu bauen, Jesus might pass you on the way down. könnte es sein, dass Jesus uns am Weg von oben her entgegenkommt. Right? The Bible says he came to us to make a way for us to God. Weil die Bibel sagt, er ist zu uns gekommen, um uns einen Weg zu Gott zu bieten. Which means that all people, evil people who are not very good at being religious, can be saved. Aber das ist, warum alle Personen, nicht nur religiöse Leute, sondern auch böse Menschen, gerettet werden können. Tim Keller says the following. Tim Keller behauptet das Folgende. He says people sometimes say to him, no, good people go to heaven. Er behauptet, manchmal sagen Leute zu mir, gute Menschen kommen in den Himmel. Right? We just have to be good and moral and then we can go to heaven. Wir müssen einfach nur gut und moralisch leben und dann kommen wir in den Himmel. And then he says, what about us bad people? Aber dann sagt er, was ist mit uns bösen Menschen? Right? And people think he's making a joke. Und dann denken die Leute immer, er macht einen Witz. But I know my heart. I know that I'm not always good. Aber ich kenne mein Herz und ich weiß, dass ich nicht immer gut bin. If you say only good people go to heaven, you're being very exclusive. Wenn du behauptest, nur gute Menschen kommen durch gute Taten in den Himmel, dann bist du sehr exklusiv. But what about us bad people? Aber was ist mit uns schlechten See, Menschen? God is here to save bad people as well. Weil Gott hier gekommen ist, um schlechte Menschen zu retten. And so he comes down the mountain to save us. Und deshalb kommt er einen Berg herunter, um uns zu retten. And that also means that if we meet people of other faiths who are very morally upright, Und das ist auch, warum wenn wir Leute von anderen Glaubensrichtungen treffen, die moralisch sehr aufrecht leben, that makes a lot of sense, right? dass das viel Sinn macht, oder? They need to live like that because that's how they get saved. Sie müssen so leben, weil das ihre Vorstellung davon ist, wie sie gerettet I werden. am not saved by my morality. Sie sind nicht gerettet durch ihre moralischen Ich bin nicht Bemühungen. gerettet. Ich So- bin nicht gerettet durch meine moralischen Let's say Bemühungen. that again. They are saved by their morality, I am not. Also sie werden durch die moralischen Bemühungen gerettet, ich nicht. Now, that does not mean that Christians don't need to live moral. That's not what I'm saying, right? Also das bedeutet natürlich nicht, dass Christen nicht moralisch aufrecht leben sollten. That we can just sin because God comes down the mountain. No, that's not what I'm saying. Dass wir einfach irgendwas tun, weil Gott kommt vom Berg runter. But it makes sense that some non-Christian people will be very moral, very upright. Aber das bedeutet, dass es Sinn macht, warum manche Leute, die nicht an das Christentum glauben, sehr moralisch aufrechte Leben führen. Oftentimes much more than me and you. Und oftmals sehr, sehr viel mehr als ich oder ihr. We are not saved by that. Weil wir nicht dadurch gerettet We werden, are saved by grace. sondern wir werden durch Gnade gerettet. So, these are kind of three issues that I very quickly squashed together. Also das sind jetzt so 3 Probleme, die ich sehr eng dargestellt habe. The problem of respect, Das Problem des Respekts, the problem of coherence, das Problem der Logik and the problem of Jesus. und das Problem von Jesus. And these things are, like I said, it's a lot of head information. Und diese Dinge, okay, das sind jetzt sehr viel kopflastige Infos, But I don't want us to forget that God is after our hearts. aber ich möchte, dass wir nicht vergessen, dass Gott in erster Linie nach unserem Herzen sucht. If this is a lot of new information for you, I hope it challenges you. Wenn das jetzt sehr viele neue Informationen für dich heute waren, dann hoffe ich, dass dich das herausfordert. If you are a believer and you believe in Jesus as the only way, Wenn du ein gläubiger Christ bist und du glaubst daran, dass Jesus der einzige Weg ist, then I don't know about you, but my challenge is often dann weiß ich nicht, wie es dir geht, aber meine Herausforderung ist is oftmals, I can agree with all of this intellectually.
dass ich mit allen diesen Informationen intellektuell übereinstimmen I say, kann. oh yeah, that's very intellectually stimulating information. Wo ich dann sage, ja, das ist alles sehr intellektuell stimulisierende Information. But in reality, if you look at my life, I still live as if Jesus is not the only way. Aber in der Realität lebe ich mein Leben so, wie wenn Jesus nicht der einzige Weg wäre. Right? I live as if money is also a God, Ich lebe, wie wenn Geld auch ein Gott wäre. or sex is also a God, Oder wie wenn Sex auch ein Gott wäre. or romance is also a God. Oder wie wenn Romantik auch ein Gott wäre. And so my challenge for all of us is, excuse me, let's not just embrace this intellectually. Und deshalb ist meine Herausforderung für uns heute, dass wir diese Themen nicht nur intellektuell angehen. Die Lobpreisteam kann nach vorne kommen. And as we sing a last worship song, you know, it's a chance for us to pray and to say, God, I want to place you in the first place in my life. Und während wir das nächste Lobpreislied singen werden, haben wir, glaube ich, alle eine Chance, dass wir zu Gott kommen und darüber nachdenken, Herr, an welchem Platz stehst du in meinem Leben? And it's not just intellectual information, Und es ist nicht nur intellektuelle Information. but Lord, I give you my heart. Aber Herr, ich gebe dir mein Herz. Yeah, the Bible says we worship God with our mind, our soul, our strength, and our hearts. Die Bibel behauptet, dass wir Gott mit unserem Verstand, unserem Herzen, unserer Seele und allem anbeten. Let me close for us with a final prayer. Lasst mich für uns mit einem letzten Gebet schließen. Let's close the eyes. Schließen wir unsere Augen. Lord, thank you for Jesus and for what he did for us. Herr, danke für Jesus und dafür, was er für uns getan hat. Thank you that we can proclaim that you are the way, the truth, and the life. Danke, dass wir verkünden dürfen, dass du der Weg, die Wahrheit und das Leben bist. And Lord, may this be a reality not just in our minds, but also in our lives and in our hearts. Und Herr, lass es für uns eine Realität werden, nicht nur in unseren Gedanken und Denken, sondern auch in unseren Herzen. I pray for every person who's here who has doubts, Ich bete für jede einzelne Person heute, die hier ist und Zweifel hat, that they will not run away from their doubts, dass sie nicht vor den Zweifeln weglaufen, but the Lord, that they will come to you with their doubts. sondern dass sie zu dir kommen, Herr, mit ihren Zweifeln. You are not intimidated by our doubts. Weil du von unseren Zweifeln nicht eingeschüchtert wirst. Thank you, Lord, that you care deeply for us like a father cares for his children. Danke, Herr, dass du dich tief für uns sorgst, wie ein Vater für seine Kinder. And I pray that all of us will experience that love from you even now as we sing a worship song. Und dass wir alle diese Liebe erfahren dürfen, auch während wir das nächste Lobpreislied singen. Amen. Amen. If this is the kind of topic that interests you,